Ich glaab fast, das is die beste Lösung. Man könnt aber eine Alternative. Die reißt den Boden aus. Also, ich schon, zwei is besser, gell? Und dahinter. Ja, was tu ich da? Damit es nicht so lau schaut. So en Balken, hä? Pass auf, Panoramafenster. Dann misst des do aber weichen. Oh Gott. Blitzblanke Fenster, schön. War da schon eins? Schon, gell? Das Panoramafenster. Wie schaut's von draußen aus? Ich mein, aktuell is zum Kotzen, gell? Was sagt er dann? Ja, gut. Die Wucht is net, gell? Wollen die anderen ausprobieren. Oh Gott, da seht natürlich gar nicht, wo sie grubst. Ja, pass auf, mein Dach hab ich auch weggepflückt. Pass auf, die Fenster. Die machen meistens die bessere Figur. Jetzt schaut die ganze Sache allerdings aus wie ein Gefängnis. Oder, warte mal. Plan C. Das Fenster. Nein, warte mal. Fenster brauch ich. Wenn ich das verbinde, gell, kann ich was hermachen. Scheiße, um 1. Ja, tunt. Bitte. Das. Hol mei Panoramafinster. Da könnte man sich eigentlich... Du, sag einmal. Der Bundo. Genau, die Bredel hier. Seht das? Da könnte man sich theoretisch eine Bibliothek errichten. Pass auf, was sagt er? Die Ferne sagt. Ja gut, nicht ganz so schlimm, gell? Das Dumme is grad, ja, das is da unten. Dann hab ich das Problem, dass innen drin die Lucke is, gell? Schon, gell? Schon, schon. Scheiße. Oder? Muss das so gehen? Dann passt aber irgendwie doch nicht zusammen. Ja gut, tu's weg. Ja gut, ich lass es so. Hab ich den? Meinen Trampelpfad hab ich nicht dabei. Mein Trampelpfad. So, wie wollen gehen? Ja gut, ich frag mal das Lager. Das hat bestimmt was. Das müssen die normalerweise unter Erde haben, oder? Mei Groß, weg damit. Das rauchen wir später. Pass auf, Dachfenster. Dachfenster war natürlich noch Möglichkeit, gell? Warte mal. Da ist der Pfusch. Da könnt man dann, ja, e Trepp owwerbauen, hä? Was sagst du dann? Der Trampelpfad. Und e Treppen. Was hammer da gehabt? Stoatreppen. Ja gut, hammer logischerweise natürlich net dabei. Weil sonst könnt ma den Weg sporen. Du, so mol her. Das Parfümzeug do. Wobei, eins gönn ich mer. Das. E Bayer wie ich, der muss gut stinken. Wahrscheinlich lock ich damit das ganze Ungeziefer an. Ja, wart einmal. Wenn ich da en Weg umizieh, dann en Dreierweg. Schon, oder? Drei Blöcke war der Plan. Okay, Buam. Dann zieh ich da noch die Trepp ei. Ich weiß net. Grad so? Oder machen wir noch kleine Kurven? Das ist gut, nicht gut, oder? Das Gegenteil von gut. Pass auf, da lassen wir einfach ein paar grün. Das. Wie schaut das aus? Ja, pass auf, wer kennt dann da? Kennt dann da e Lampenverträgung? Scheiße, hab ich natürlich auch nicht dabei. Mein Gott. Eine Lampe. Ja, pass auf, die crafte mer. Die Wood Burning Lamp. Weg das. Damit du siehst vor der Haustür.